Das große Scherdinger Schlemmerfest von 7. bis 9. Juli am Stadtplatz, im Schlosspark und in der Eidstadt. Kommen Sie mit auf eine kulinarische und musikalische Weltreise mit jeder Menge Livemusik und Walking Acts. Und am Sonntag Feuerwerk ab 22 Uhr. Das große Schlemmerfest von 7. bis 9. Juli in Scherding.